ich bin mir nicht sicher ob ich mir erst eine rüstung oder ein schwert bauen soll ich habe das schon wieder vergessen ich glaube nicht dass ich länger brauche dieses hier brauche ich würde gerne so ein gewohntes schwert finden wenn ich hier raus schon eine bessere Klinge das Alamitidschwert würde ich nicht immer benutzen dieses hier müsste ich behalten weil da ja daraus geht halt hinter die stärkste Klinge das ist aber auch krass stärker geworden vielleicht haben die neue Sachen die Goblin an mir kommt gleich ich muss mich vorbereiten ich habe so eine olle Muskete gefunden und noch eine olle Muskete vielleicht sollte ich mir mein Gewehr nehmen obwohl da reicht auch die Pistole die ist ein bisschen krasser aber nicht so schnell egal von Osten das müsste hier sein da kommen sonst dann sterben mir die Bruder das wärs ich wollte dieses Ding hier schon Ewigkeiten zubauen oder irgendwann schiebe ich das mit Sand vor oder so ja keine Ahnung wo bleiben sie denn ey Pinguin bleib die blöde Goblin Armee da da sind sie oh mein Gott ich verschwende ich die guten Kugeln dafür so eine Scheiße ich sterbe drauf ich mein ganzes Geld zu einem Scheiß ich schnauze da ich dachte die werden viel härter an den anderen Moden sind sie nicht неп提 ich glaube die lang gucken Nered sie by Kann zaubern, das ist cool, übelst geil das Teil Ja, die hätte ich nur auf alle kaputt gemacht, das war voll easy, die sind mir zu leicht, es gibt Geld Also ist der Ende Gibt es ja noch welche? Scheint nicht Was ist mit denen passiert, die hier unten waren? Was ist hier unten überhaupt? War mein Garten zerbombt Aber was? Warum sind hier hier lose Tiki-Figel, äh Tiki-Figel, Tiki-Fackeln? Komm von der anderen Seite Achso, das war ich selbst, haha Ah Neak neak Aha So Kiksteck Oh cool Erstmal alles weg tun Was mich hier in der Tasche ankotzt Ne Mir wird grad etwas schlecht Warum weiß ich jetzt nicht? Ja, ich hab ein bisschen Mangelarm und so Ich hoffe ihr steckt euch nicht damit an Also jetzt durch mein Let's Play Viren Ey, was für Harpule, bräuchte ich gar nicht Koppeln-Banner Koppeln-Banner Die Musketen Kann ich verkaufen Dieses andere Teil kann ich verkaufen Ähm, hier brauche ich erstmal nicht Ähm, hier brauche ich erstmal nicht Ähm, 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 ähm Ja Ja Crafting Quatsch Bei dir verkauf ich gar nichts So, bei ihm hier Obwohl, kann ich es den Waffentypen direkt verkaufen Ich weiß jetzt nicht, ob es besseren Preis gibt oder überhaupt Interessiert mich grad Hetzlich wenig Ja, komm Geh ich eben nochmal da runter und gucke, ob ich da noch ein bisschen adamantiert finde Oder vielleicht ein bisschen was anderes noch Es ist ja da noch Viel zu entdecken und viel zu sehen hier Guck mal, wie viel haben wir von der Karte insgesamt Da fehlen doch noch die ganzen Stücke zwischendrin Scheiß Ich brauch unbedingt die Rüstung Unbedingt brauche ich adamantiert Rüstung Was ist das denn da? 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 Ich will nicht einfach sterben Lass mich doch einfach mal in Ruhe hier Lass mich doch mal in Ruhe hier mein schwert ist einfach zu schwach dazu ja komm ich hab geschmeidig natürlich häng ich hier jetzt fest und kann mich keinen meter bewegen es ist sehr schön leck mich doch am arsch alle warten mein gott schrecklich einfach nur schreck das geht nicht schnell jetzt wollte ich einfach mal mehr in der erde rumbohren natürlich sterbe ich hier einfach so leck mich doch am sack alter sowas von ehrlich alter es regt mich auf ich könnte schon wieder so richtig krass ich bin übel angekackt so kann ich mein kram weg tun hier von da von dort von ok warte mal ne ich hab nur noch diese blöde seele hier weißt du was ich mach einfach nochmal so einen geraden tunnel nach unten ich überlege mir was ich möchte da hinten in die erde graben gut muss ja nur noch hin achso ich komm grad oben in mein menü rum ich bin froh wenn ich flügel hab obwohl was kann ich davon flügel großartig fliegen hier mich aufregen so aufregen tut die mich das ist meine ganze tasche voller scheiße ich bin froh wenn ich die wüste wieder reinige ich bin froh wenn ich die wüste wieder reinige und wie ich das generell reinigen kann weil sich das zurückentwickelt zum normalen boden wenn so das gibt es bestimmt noch oder nicht später raus hat überhaupt keinen sinn oder jetzt will ich die erde wieder normal haben ist doch schön äh ist doch schön hier so übel ist schön ne nicht wirklich alles in tiefe dunkelheit getaucht dieses helle glänzende finde ich auch nicht so toll quitschig bunt oh leck oh hier will ich mich jetzt unten in die erde buddeln hier oben an ach ja jetzt weiß ich wieder was ich tun wollte ich wollte häuser bauen ich mich tief in die erde graben kann aber das kann ich auch hier so da ist nur eine vase und hier baue ich mich jetzt den tunnel in die erde zwei zwei irgendwie ist das nicht so schön hier Wasser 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 Nein Kss Wasser Kss weg hier aus böses Wasser Ich will bis in die Hölle noch mal runter, ich muss ja irgendwo unterwegs mal füllen. Ist ja ganz schön. Deswegen sollte ich mir diese Dinger hier mal ausrüst holen. Vielleicht auch einfach so als Baulicht da unten lassen. Das fällt ja sowieso mal weiter runter. Ich bin ein ganz toller. Das Wasser gar nicht hinterher. So, Höhle. Darf ich jetzt hier rein? Gucken was hier so abgeht. Okay. Was ist das denn? Wie sieht das jetzt noch merkwürdig aus? Hey, da ist eine Kiste. Watt? Gucken Sie mir mal ein. Bitch. Ach Lehm. Lehm brauche ich auch noch. Ja komm, nimm mal hier alles mit. Das ist ja komische Kiste. Watt kann ich mit dem lustigen Ball anfangen. Yay. Und jetzt? Jetzt will ich aber auch wieder mitnehmen. Ey. Scheiße. Jetzt kann ich mit dem Ball spielen. Lol. Ich hätte mal besser zuhause spawnen sollen. Blöder Ball. Achso, jetzt hat er ihn wieder aufgesammelt. Sehr schön. Mein Ball. Schlimi. Hallo. Schlimi. Hallo. Wo sind meine Fackeln hin, kannst du denn schon was ich keine habe? Ich dachte schon immer was zu hören. Ich kann mal so ein Licht hier runter schmeißen. Nein, lass mich in Ruhe! Ich habe mich in Ruhe. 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 Ich habe mich in Ruhe.